Hallo zusammen, ich bin der Jamie, ich bin 15 und gehe momentan in die zweite Sekundarstufe A. Ich persönlich finde, dass Christ eigentlich nicht geht, sondern wie etwas ist. Weil ich finde eigentlich, dass wie so jeder so seine eigene Art hat, wie er Christ ist. Und ich glaube, dass es nicht wirklich einen Weg gibt, wie Christ ist. Und ich finde auch nicht wirklich, dass Gott findet, wie man, also sagt, wie man soll Christ sein soll, sondern ich glaube, weil das jeder ein bisschen auf seine eigene Art ist. Also ich bin mit Gott jetzt nicht mega viel im Alltag unterwegs, aber wenn, dann ist es sicher auf meinem Schulweg, weil ich merke einfach, dass ich dann gut Zeit habe und ja, dort bin ich einfach so ein bisschen, sozusagen ein bisschen frei und dann kann ich oft einfach ein bisschen mit ihm schwätzen oder tun, ja, verschiedene Sachen mit ihm besprechen, wenn ich gerade irgendetwas vorhabe in der Schule, und ja, das tut mich meistens gut auf den Tag vorbereiten. Voll. Ich glaube, am meisten Freude macht mir am Glauben, dass ich wie sozusagen Gott immer sozusagen ein bisschen bei mir haben kann. Also wie, er ist mega ein guter Freund von mir und es ist irgendwie so, er enttäuscht einem nie. Und ich kann mich immer sozusagen auf ihn, also an ihm festheben, finde ich. Wenn mal irgendetwas nicht gut geht oder wenn etwas nicht gut läuft. Er ist auch wirklich jemand, der Freund, wo ich mich einfach voll kann festheben kann. Und das finde ich mega cool. Voll. Was ich öfters mache, aber auch viel mit Gott erleben, ist, ich zum Beispiel ein Krankenauto gesehen. Das ist so ein bisschen, bei uns in der Familie haben wir das so ein bisschen auch, das ist auch ein bisschen Tradition geworden, dass man dann immer betet, gerade so ein bisschen für die Person, die dort drin ist. Und manchmal ist es wirklich so, dass ich dann so ein bisschen spüre, so, ah, Gott ist für jeden da. Also auch für die, egal was es für eine Person ist da im Krankenwagen, er ist auch für die Person da. Und das finde ich so, und ich fühle das immer so ein bisschen, also ich, oder ich merke es, dass er wie auch für die, wirklich für die Person da ist, ja, voll. Und das sind so ein bisschen die Sachen, die ich so im Alltag mit Gott erlebe, ja, voll.